Hier draußen ist es so hell. Ich weiß nicht, wie ihr das ertragen könnt. Und da schaut's wieder mal beschissen aus. Grundgütiger. Metallbarren. Geht da irgendwas? Nee, oder? Der lauft zum Beletor, wenn ich ihn find. Geht ihr auf die Jagd? Bei den schlechten Texturen. Auf den Ebenen vor Weißlauf wimmelt es nur so von Wild. Hier findet eigentlich jeder etwas. Bei den schöneren schon, oder? Sagt Bescheid, wenn ihr irgendwelche Fragen habt. Ich arbeite für Beletor. Alles steht zum Verkauf. Oh, etwas hiervon, etwas davon. Meister Beletor, pass mal auf. Die Redekunst verbessert. Das Dumme is grad, die hat 9 Moneten. Ebenerzbarren. Brauch ich die? Nee, oder? Mit Ebenerz hab ich noch nix gebastelt. Aber seine Pfeile. Stahlpfeil nimm ich wieder ab. Meine Kohle krieg ich wieder rein. Na gut. Bitte Trinkgeld. Bitte kommt wieder. So, gehandelt hammer. Wart mal, einer da vorn. Die Barren. Wir haben kleine und große Waffen. Klingen, Helme, so ziemlich alles, was ihr braucht. Zwergische Metallbarren, 16 Stück. Du lieber Gott. Hau die weg. Mondstein. Wart mal. Drei Stück. Meine Schmuckstücke kauft er nicht, gell? Auf Kettel steht er nicht. Es ist schön, mit euch Geschäfte zu machen. Geht was, Schuggi? Mein Schild. Voll. Irgendwo schlafen? Geht nix. C4, scheiße. Dafür brauch ich den Metallbarren der Zwerge. Ihr seht aus, als könntet ihr eine Waffe gebrauchen. Nein. Adrienne Avenicci, die besten Waffen und Rüstungen. Jetzt hab ich mein Eigentor geschossen. Wie nemm ich den? Eins oder zwei? Passt schon. Also gut. Ein ewiges Hin und Her, gell? Scheiße, geht doch nix. Pass auf, Freund der Nacht. Wir flitzen jetzt. Wo will ich denn hin? Markarth. In Markarth is grad ein bissel schlecht, gell? Da bin ich nicht besonders beliebt. Die Pläne, die schnapp ich mir. Na, wart einmal, der ist weg. Da war noch nicht drin. Zum Lied des Nörglers. Da war ich schon. Nörgler, bin zurück. Ich jage und fische seit Jahren in dieser Gegend. Oder Frau Nörglerin. Die nörgelt sogar nachts. Da rechts von mir. Oh Gott. Wenn überhaupt noch Ort. Mann, ich muss jetzt mit dem Berg umrunden. Der Renner einfach da, über den Berg. Mann, schaut schon besser aus. In Orotheim. Wo ist denn der Orotheim? Da drüben. Steht da einer? Wie komm ich um? Orotheim. Ich sag mal, wie's da ausschaut, könnten das die anderen Kasperl sein. Wie haben die geheißen? Wer ist da? Das wird euch eine Lehre sein. So, die silberne Hand. Ist da jemand? In die Kniescheiben. Haha. Sieh, die blöde Hure. Ich hab nicht so. Reiß die Beine. Beine. Du blöde Hure. Schluss damit. Ist das aber eine Überraschung. Eine Überraschung? Warum? Weil der Kopf rollt. Das sau wieder zusammen. Und der da drunter? Der Obermacker? Zauberer. Anführer, tatsächlich. Hier drüben! Woher seid ihr gekommen? Zombie Gewiehre da. Macht euch eine schlechte Zeit. Leute, ich hab den erschlagen. Banditen-Tagebuch. Moment. Da was wirklich drin? Schaut nix aus. Weg damit. Unnötiger Ballast. sein. Zombie, du stehst ein bissel ungünstig. Schon, oder? Da, vorhin. Die Kriegslist. Der Stab der Inspiration, brauch ich nix. Mein Schwert is mir Inspiration gnua. Aela, ach so. Wo, die unter? Aela, ich komme. Ach so, wo die im Waldlauf. Und die Textur unter Druck, sagt das. Die haben sie gefunden. Guten Morgen. Guten Tag. Eine Schande ist das. Schmuck, wobei. Seid ihr Brot und Eintopf leid? Hattet ihr Fisch und Wildbret im Überfluss? Dann verwöhnt euch mit einem saftigen Steak oder einem zarten Rückenstück. Einige Leute wollen Psijic-Mönche in Himmelsrand gesehen haben. Das ist ein uralter Ort. Der Eolund. Ist die hinterm Haus oder drin? Welche Art von Waffen bevorzugt ihr? Ich mag kleine, schnelle Klingen. Ich hätte nicht gedacht, dass ich den Gefährten wirklich beitreten dürfte. Mittlerweile scheinen sie aber jeden aufzunehmen. Lernen? Nein. Passt auf euch auf. Schauen, was die so zusammen. Sind die nicht langsam? Ich kann. Das sollten wir mal. Ich hätte Ysgramors Kraft und mein Bruder seine Intelligenz. Ich kümmere mich um die Krieger von Jorrvaskr, solange ich zurückdenken kann. Habt ihr die Initiative gegen die Silberne Hand ergriffen? Nein, aber die Pläne hab ich. Ich wünschte, ich könnte euch begleiten. Perfekt. Hoffentlich erfahren wir daraus mehr über ihre Bewegungen. Ich denke, dass wir sie in die Flucht geschlagen haben. Die Silberne Hand durchkämmt die Welt nach weiteren Stücken von Wuuthrad. Eine Gruppe versteckt sich in Weißlauf. Holt es zurück, zum Ruhm von uns allen. Die Wiederbeschaffung. Fragment von Wuuthrad. Wie schaut denn aus? Wer erstickt denn? Eines Tages. Kommt, was führt euch zu mir? Seid ihr auf euren Reisen irgendeiner seltsamen Kreatur begegnet? Suche Arbeit, nein, such ich nix. Ich hab nur. Keine Kämpfe. Alles eine Frage des Schwungs. Hier, ich zeig es euch. Jetzt, wenn ich das lern, dann hab ich mehr, krieg ich Erfahrung, oder? Aber brauch ich das? Eigentlich nicht, oder? Da braucht ich grad meine Kohle. Doch vor dem Kampf muss man üben. Nein, man, du bist weg. Wir müssen nämlich ein bissel Kohle zusammensparen. Um meine Strafe abzuzahlen. Die Margath. Was wollt ihr, Khajiit? So meine losen mich nicht. Könnt ihr nicht vielleicht mein Schwert verzaubern? Mit der stumpfen alten Klinge kann man nicht mal mehr Butter. Ich helfe meiner Mutter dabei. Die Wiederbeschaffung. Da drüben, ach so. Der Zuflucht. Wenn wir grad dabei sind, gell? Schau sie rein, du. In der Zuflucht. Haben wir da mal Erz geplündert, kann das sein? In der Zeit, wo ich so erzgeil war. Nach drei geleerten Bieren beginnt der Ort. Grundgütiger. Hat einfach geworfen. Er sang sich in den Tod. Da liegt er, der Depp. Die silberne Hand. Wird mal Zeit, dass wir mit denen aufräumen. Ich hab nix gesehen. Woher seid ihr gekommen? Das wird euch eine Lehre sein. Eine Lehre? Braucht ihr eine Lehre? Ihr habt euch eine schlechte Zeit zum Verlaufen ausgesucht. Der Renner, das wird euch eine Lehre sein. Fragment von Wuuthrad. Eisenbahn. Und wenn ich grad Dolche schmieden muss. Ein Ziegenbein. Der fix. Diese Zombies. Die haben Blähungen oder so. So schrei ich auch immer. Mit dem Fragment, wo muss ich da hin? Zurück zu Aela. Die blöde Hure. Hätt er mitkommen können. Dann hätt ich's gleich mitnehmen können. Jetzt wieder zurück zu Whiterun. Ich danke euch. Ich danke euch, wer denn? Der Zombie dankt mir. Die nackte Leiche liegt immer noch rum. Guten Morgen. Guten Morgen. Guten Tag. Adriane. Ihr seid jemand, der für Ergebnisse. Ich habe hier einige gute Stücke, wenn ihr etwas sucht. Drinnen gibt es noch mehr. Geht ihr auf die Jagd? Auf den Ebenen vor Weißlauf wimmelt es nur so von Wild. Bin ständig auf der Jagd. Was glaubt ihr denn so? Ich hab ganz sicher keine Angst vor euch, auch wenn ihr älter seid als ich. Ich atme nun in königlicher Pracht und gestalte dieses Land, das mir gehört. Aela? Ich habe in der Gegend hier für Ablenkung für euch gesorgt. Ich glaube nicht, dass jemand von unserer kleinen Kampagne Wind bekommen hat. Noch nicht. Noch nicht. Ein weiteres Stück Ruhm. Gute Arbeit, Schildbruder. Schildschwester, wo steht noch? Und es gibt auch noch viel zu tun, aber leider hat Kodlak von unserem Treiben Wind bekommen. Er möchte euch sehen. Ich gebe euch einen Rat. Seid immer ehrlich zum Alten, aber erzählt ihm nichts, was er nicht wissen muss. Aber das macht es auch schwieriger, Die Ehre des Blutes. Der Kodlak. Dann kommt es wohl vor allem auf die Beinarbeit an. Wo ist er? Genau. Wenn ihr richtig schweres Gewicht um den Oberkörper herum schwingt, muss euer Unterkörper das irgendwie ausgleichen. Sonst fallt ihr hin. So kann ich euch mit allem vertraut machen. Mann, liegt an seinem Haschkuchen. Ich hätte nicht gedacht, dass ich mich um die Krieger von Jorrvaskr, solange ich zurückdenken kann. Die Gebeidel Grenig. Eines Tages, wenn ihr und ich Teil des Zirkels sind, können wir etwas daran ändern, wie die Dinge hier laufen. Ich glaube nicht, dass es im Zirkel so läuft. Sie kommandieren uns aber ständig herum. Aber da drin? Junge Krieger sollten den älteren Kriegern zuhören. Wo keiner ist, sagt er nix. Überlebt. Da das Bier versteckt. Dran erinnert? Nicht, oder? Silberbahn. Die dun ma verbasteln. Von einen Dolch. Die Dunmeer von Himmelsrand. Ja gut, Kodlak. Do hab ich Zeit. Scheiße, schön Gebäudel. Wenn ich kann, vermeide ich es, nach Ostmarsch zu gehen. Ah, die sollt die Schnauze. Da liegt etwas in der Luft. Ich glaube, es liegt zu nah an der Grenze. Serana, einer do. Der Meister Kodlak. Hat ein Herz rumliegen. Wie der Herzensbrecher. Danke, dass ihr gekommen seid. Ja, Jüngling, setzt euch. Ja, Jüngling, setzt euch. Setzt euch. Wer bin ich denn? Bin ich ein Hund? Na gut. Mach mal Platz. Wie ich höre, wart ihr in letzter Zeit sehr beschäftigt. Pass auf, wir arbeiten immer für die Ehre. Bürschchen, ich weiß, was ihr getrieben habt. Natürlich geht es mich nichts an, was jeder Gefährte im Namen der Ehre tut. Aber diese Heimlichtuerei, sie steht einem Krieger eures Standes nicht zu Gesicht. Alea weiß das. Und ihr solltet es auch. Ich habe jedenfalls eine Aufgabe für euch. Kennt ihr schon die Geschichte, wie wir zu Werwölfen wurden? Da hat der Junge nicht ganz Unrecht. Die Wahrheit sieht aber viel komplizierter aus. Das ist es immer. Die Gefährten gibt es seit beinahe 5000 Jahren. Das Bestienblut ist erst seit ein paar hundert Jahren ein Problem. Einer meiner Vorgänger war ein guter, aber kurzsichtiger Mann. Er ging einen Handel mit den Hexen des Schluchtweiherzirkels ein. Wenn die Gefährten im Namen ihres Gebieters, Fürst Hesina, auf die Jagd gehen würden, dann würden wir große Macht erhalten. Sie glaubten nicht, dass die Veränderung dauerhaft sein würde. Die Hexen boten eine Bezahlung an, wie alle anderen auch. Aber wir wurden betrogen. Dazu kommen wir noch. Es reicht leider nicht aus, sie einfach nur zu töten. Die Krankheit beeinflusst nämlich nicht nur unsere Körper, sie dringt auch in den Geist ein. Nach dem Tod beansprucht Hircine die Werwölfe für seine Jagdgründe. Für manche ist das das Paradies. Sie wollen nichts anderes, als mit ihrem Herrn in alle Ewigkeit ihre Beute zu jagen. Und das ist ihr gutes Recht. Aber ich bin ein wahrer Nord. Mein Geist soll in Sovngarde zu Hause sein. Ich habe meinen Lebensabend damit verbracht, das herauszufinden. Und jetzt habe ich die Antwort gefunden. Die Magie der Hexen hält uns gefangen. Und nur sie kann uns wieder freigeben. Sie werden uns nicht freiwillig helfen. Aber wir können uns ihre korrupten Kräfte mit Gewalt holen. Ich will, dass ihr sie sucht. Geht zu ihrem Hexenzirkel in der Wildnis. Streckt sie nieder, wie es ein wahrer Krieger der Wildnis tun würde. Und bringt mir ihre Köpfe, den Sitz ihrer Fähigkeiten. Damit können wir beginnen, Jahrhunderte der Unreinheit rückgängig zu machen. Die Köpfe der Hexen, aha. En Segen. Wenn er den Werwolf-Segen möcht loswerden. Gut. Nun beeilt euch und lasst keinen von ihnen am Leben. Möge Talos euch leiten, mein Junge. Nein, ihr Lurz. Leiten tut mich grad mein schlechtes Gewissen. Wir köpfen jetzt ein paar Hexen, tät ich sagen. Außer es verleitet mich e andere Aufgabe. Schauen wir mal. Wie schaut's aus mit de Splitter? Geht do schon was? Beschreibe das Lexikon. Do möcht er Fisch haben. Ostmarsch. Diebstahl am Markert. Scheiße, das geht doch nicht. Das is ein Markert. Solstheim. Calcelmo, das is ein Markert. Scheiße, do derf ich nicht rein. Du meinst, sperren mich ein. Wir bräuchten einen Händler, wart einmal. Moneten brauch ich.